Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Nachbarn. Eines der Gebote unserer erhabenen Religion des Islams ist es, gut mit den Nachbarn auszukommen. Im edlen Koran wird nach dem Gebot, Allah anzubeten und ihm nichts und niemanden beizugesellen, den Eltern, Waisen und armen Menschen Gutes zu tun, auch den nahen und entfernten Nachbarn zuvorkommen zu sein, klar angeordnet. In vielen Ahadithen machte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam uns auf die nachbarschaftlichen Rechte und Pflichten aufmerksam und warnte uns immer: Wer an Allah und an das Jenseits glaubt, der soll seine Gäste verköstigen. Wer an Allah und das Jenseits glaubt, der soll seine Nachbarn gut behandeln. Ein anderer Hadith unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam in Bezug auf die Nachbarschaft lautet wie folgt: Der Engel Gabriel betonte das Recht des Nachbarn so sehr, dass ich fast dachte, er würde den Nachbarn zum Erben machen. Eines der bemerkenswertesten Worte unseres Propheten lautet wie folgt: Wenn die Nachbarn einer Person Angst haben, dass sie ihnen schaden könnte und ihre Nachbarn nicht vor ihrem Schaden, ihrer Schikane sicher sind, kann kein wahrer Muslim sein. Allah ist der beste Nachbar, der seinen Nachbarn am meisten Gutes tut. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam empfahl den Nachbarn auch, sich gegenseitig Geschenke zu machen, beginnend mit den Nahen. Wenn in einem Haus eine Mahlzeit gekocht wurde, wollte er, dass sie mit den Nachbarn geteilt wurde. O ihr muslimischen Damen, auch wenn es sich um ein Stück Schafsbein handelt, was sich Nachbarinnen untereinander schenken, sollte es nicht minder geschätzt werden. Aisha fragte eines Tages den Propheten: O Gesandter Allahs, ich habe 2 Nachbarn. Welchen von ihnen soll ich bezüglich Geschenke und Gastfreundschaft Vorrang gewähren? Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Beginne mit deinem Nachbarn, dessen Tür dir am nächsten ist. Die folgende Aussage des ehrenwerten Propheten ist auch berühmt: Wer gesättigt schlafen kann, während sein Nachbar Hunger erleidet, kann kein wahrer Muslim sein. Diese schöne Praxis wird heute noch in fast allen Teilen unseres Landes am Leben erhalten. Dem Nachbarn zu helfen, wenn vorhanden, seine Bedürfnisse zu decken, Geld zu leihen, wenn er möchte, seine Freunde und seine Trauer zu teilen, das Essen mit ihm zu teilen, ihn in keiner Weise zu stören und ihm keinen Schaden zuzufügen, ihn nicht zu verletzen, ihn mit einem lächelnden Gesicht zu begrüßen, ihn nach seinem Wohlbefinden zu fragen, ihm einen Gegenstand zu leihen, wenn er darum bittet, ihn zu besuchen, wenn er erkrankt ist, sich um seine Beerdigung zu kümmern, wenn er stirbt, gehört zu den Einstellungen und Verhaltensweisen, die der ehrenwerte Prophet empfiehlt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Freunde. Wir nennen die Freunde des ehrenwerten Propheten Gefährten. Die lexikalische Bedeutung des Wortes Sahaba ist Freund. Plural von Sahaba ist Ashab. Als ein islamischer Begriff bedeutet das Wort Sahaba eine Person, die unseren Propheten sah, während sie gläubig war und als gläubiger Muslim gestorben ist. Die Gefährten des ehrenwerten Propheten, sowohl Männer als auch Frauen, glaubten und widmeten sich ihm vom ganzen Herzen, standen ihm in Krieg und Frieden immer zur Seite und leisteten große Dienste, damit die Religion des Islams an die nächsten Generationen weitergegeben wurde. Aus diesem Grund wird der Name eines der Gefährten, sobald er genannt wird, mit Radiallahu, Abkürzung RA, möge Allah mit ihm zufrieden sein, erwähnt. Die Gefährten waren tugendhafte Menschen von hohem spirituellem Wert, weil sie in schwierigen Zeiten von ganzem Herzen an den Propheten sallallahu alaihi wasallam glaubten und jederzeit bei Bedarf ohne zu zögern bereit waren, ihr Leben zu opfern, um ihren Glauben ausleben zu können, den Glauben zu beschützen und ihn zu verbreiten. Im edlen Koran werden die Gefährten des Propheten von Allah als die beste Umma, Gemeinschaft, die für die Menschheit geschaffen wurde, bezeichnet. In einigen anderen Versen wurden die Gefährten von Allah gepriesen. Laut diesen Versen zeigten die Gefährten, die an Allah und seinen Gesandten glaubten, volle Unterwerfung und verdienten eine große Belohnung. Sie sind mit Allah zufrieden und Allah ist zufrieden mit ihnen und sie werden ewig im Paradies weilen. Sura At-Tawbah. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam lobte seine Gefährten, die er sehr liebte, und sah, dass sie große Opfer brachten und schwere Nöte für den Islam erduldeten. Nach den Aussagen des ehrenwerten Propheten sind seine Gefährten die beste Generation in der Geschichte der Menschheit.
Wir nennen diese Generation die goldene Generation und die Zeit, in der diese Generation lebte, das Jahrhundert der Glückseligkeit. Aus dieser Sicht ist es ein Bestandteil und eine Notwendigkeit unserer Liebe zu unserem Propheten, sallallahu alaihi wasallam, auch seine Gefährten zu lieben, sie zu kennen, sie zu respektieren und zu versuchen, sie zum Vorbild zu nehmen. Heute leben wir gleichzeitig mit rund 7 Milliarden Menschen auf der Welt. Wir treffen eine sehr kleine Anzahl von ihnen und schließen mit einem sehr kleinen Teil von denen, die wir treffen, Freundschaft. Abgesehen von unseren eigenen Familien verbringen wir den größten Teil unseres Lebens mit Menschen, die unsere Freunde sind und mit denen wir uns gegenseitig beeinflussen. Was wir als den Sinn des Lebens bezeichnen, ergibt sich auch aus der sozialen Struktur, die wir mit diesen Freunden aufbauen. Diesen Wert gestalten wir gemeinsam mit unseren Freunden. Ein genauerer Blick auf die Qualität der Kommunikation und Beziehung, die unser geliebter Prophet sallallahu alaihi wasallam zu seinen Freunden hatte, wird als ein Leitfaden für die Beziehungen dienen, die wir zu unseren Freunden aufbauen. Die wichtigen Punkte, die uns ersichtlich werden, wenn wir seine Haltung in seiner Beziehung zu seinen Freunden betrachten, können wir folgendermaßen zusammenfassen. Vor allem schätzte er alle und achtete auf die Möglichkeit. Wenn er jemanden begegnete, grüßte er als Erster, gab den Männern die Hand und ließ nicht eher los, bis sein Gegenüber die Hand zurückzog. Bei einem Gespräch wandte er sich mit seinem ganzen Körper der Person zu und wandte sich nicht eher von ihr ab, ehe diese sich von ihm abgewandt hat. Er sprach vorzüglich mit den Menschen, war stets freundlich und er betonte, dass es Sawab, eine belohnende Tat ist, so zu handeln. Er wies jene, die ihn zu sich nach Hause einluden, nicht ab. Er kränkte sie nicht, er freute sie, indem er deren Einladung folgte. Er sagte zu niemanden hässliche Worte. Er betonte, dass jene, die gut gesittet sind, gesegnete Menschen seien. Er hat in seinem Leben noch nie eine Frau, einen Diener oder einen Sklaven geschlagen. Er hat sich noch nie für eine Ungerechtigkeit, die an seine Person gerichtet war, gerächt. Als Aisha über die Moral des ehrenwerten Propheten sprach, sagte sie, dass er niemals eine schlechte, böse Tat mit einer schlechten, bösen Tat vergolten hat. Im Gegensatz, dass er den Menschen vergab und ihre Fehler übersah. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, begegnete den Unhöflichkeiten und Fehlern, die gegen seine Person gerichtet waren, immer tolerant. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, war äußerst großzügig. Wenn er um etwas gebeten wurde, gab er es, auch wenn er es selbst brauchte. Er eilte allen zu Hilfe, die Hilfe brauchten. Er förderte die Pflege von Waisenkindern und ermutigte jeden dazu. Er betonte, dass diejenigen, die Witwen und armen Menschen helfen, Belohnungen erhalten werden, als hätten sie Dschihad auf dem Wege Allahs getätigt. Er erklärte, dass Sklaven Anvertraute Allahs waren und dass die Sklavenbesitzer ihre Sklaven vom Essen, was sie selbst aßen, von der Kleidung, die sie selbst trugen, versorgen sollen und dass sie ihnen keine Arbeit auferlegen sollten, die ihre Leistung übersteigen. Diese historische Tatsache darf nicht vergessen werden. Selbst seine Feinde waren von der überlegenen Persönlichkeit und der höchsten Moral des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam angetan. Im Laufe der Geschichte hat diesbezüglich niemand auch nur einen einzigen Fehler gefunden. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam war eng mit allen Gesellschaftsschichten verbunden. Wie bereits erwähnt, liebte er Kinder sehr. Er schloss sich ihnen an, begrüßte sie, redete und scherzte mit ihnen. Er wollte vor allem, dass die armen und die Waisenkinder versorgt werden. Er unterschied nicht zwischen Jungen und Mädchen. Er schätzte junge Menschen sehr, ermutigte sie zu wohltätigen Diensten und half ihnen, ihr Gefühl des Selbstvertrauens zu stärken, indem er sie mit wichtigen Aufgaben förderte. Aus diesem Grund gaben die jungen Gefährten, die mit unserem Propheten zusammen waren, dem Druck aus dem Umfeld nicht nach, zeigten keine Frustration, überwanden geduldig die Hindernisse und leisteten wichtige Dienste bei der Verbreitung des Islams. Einige von ihnen sind Ali, Said, Haris, Akam, Abdul, Mushab, Muhad, Jabal, Said Tabit und Usama Said. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam entwickelte nicht nur gute Beziehungen zu jungen Menschen, sondern auch zu Jüngeren. Er verkündete, jene, die unseren kleinen
keine Barmherzigkeit entgegenbringen und unseren Älteren keinen Respekt zollen, gehören nicht zu uns. Mit diesen Worten betonte er die Wichtigkeit des Mitgefühls für Kinder und des Respekts für die Älteren. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam riet allen, die Älteren zu respektieren, insbesondere die Eltern. Er pflegte zu sagen, dass die gütige Behandlung älterer Menschen ein Resultat des Gehorsams Allah gegenüber sei. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam pflegte auch eine gesunde Kommunikation mit den weiblichen Gefährten. Diese Situation führte zu einer raschen Verbreitung des Islams durch die Frauen. Unter den Frauen und Töchtern der Gefährten leisteten diejenigen, die lesen und schreiben konnten, und die Frauen unseres Propheten, Aisha und Hafsa, wichtige Dienste, um primär Frauen den Islam beizubringen. Zu Zeiten des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam konnten Frauen zu Freitags- und Festtagsgebeten gehen, wann immer sie wollten. Auf Wunsch der Frauen teilte der ehrenwerte Prophet ihnen einen Tag in der Woche im Masjid an-Nabawi zu und antwortete auf ihre Belange. Mit den Möglichkeiten, die der ehrenwerte Prophet den Frauen eröffnete, haben Frauen in der islamischen Zeit immer wichtige Aufgaben, sowohl zu Kriegs- als auch zu Friedenszeiten übernommen. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam unterhielt sich gern mit seinen Freunden. Nachdem er die Gebete im Masjid an-Nabawi verrichtete, saßen die Gefährten um ihn herum und der Prophet sallallahu alaihi wasallam kümmerte sich um ihre Belange, unterhielt sich mit ihnen und gab religiöse Informationen weiter. Währenddessen beantwortete er auch verschiedene Fragen, die ihm gestellt wurden. Manchmal setzte er sich zu einem der Unterhaltungsrunden seiner Freunde hinzu und nahm an der Unterhaltung teil. Manchmal setzte er sich dazu und redete mit einer Gruppe und nahm dann am Gespräch einer anderen Gruppe teil. Wenn der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach, hörten seine Freunde ihm aufmerksam zu. Wenn auch die Gefährten dem Propheten verschiedene Fragen stellten, beantwortete er diese. Manchmal begann der Prophet sallallahu alaihi wasallam ein Gespräch, in dem er seinen Freunden Fragen stellte und erst nach deren Antworten sein Wissen und seine Meinungen mitteilte. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam nahm Rücksicht auf die Wünsche und Beschwerden der Gefährten und tat alles, was in seiner Hand lag, um ihre Bedürfnisse zu decken. Er korrigierte die Fehler, die er bei seinen Freunden sah, während er besonders darauf achtete, sie nicht in Verlegenheit zu bringen oder sie zu kränken. Manchmal warnte er die Person nicht selbst, sondern bat seine Freunde, sie zu warnen. Je mehr der ehrenwerte Prophet sich über richtige Entscheidungen und Verhaltensweisen seiner Freunde freute, umso mehr wurde er über ihre falschen Entscheidungen und Handlungen traurig und drückte seine Betrübtheit auch aus. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam hat sich stets innig um seine Freunde gekümmert. Wenn er einem der Gefährten eine Weile nicht sah, erkundigte er sich, wo er war, schickte Nachrichten und versuchte ihm zu helfen. Wenn er zu Hause oder erkrankt war, besuchte er ihn. Er besuchte vor allem arme Kranke und kümmerte sich um ihre Beerdigung, die starben, und leitete das Totengebet für sie. Es gab eine dunkelhäutige Frau, die sich um die Reinigung des Masjid an-Nabawi kümmerte. Als der ehrenwerte Prophet erfuhr, dass sie krank war, besuchte er sie und bat darum, im Falle ihres Todes informiert zu werden. Nach einiger Zeit starb die Frau eines Nachts. Da die Uhrzeit zu spät war, wurde sie begraben, ohne den Propheten zu informieren, mit dem Vorsatz, ihn nicht zu stören. Nach einer Weile fragte sich der ehrenwerte Prophet, wo die Frau sei, und fragte seine Gefährten nach ihr. Sie antworteten, sie ist verstorben. Daraufhin drückte der Prophet sallallahu alaihi wasallam sein Unbehagen aus und sagte, solltet ihr mich nicht informieren? Er bat sie, ihm das Grab der Frau zu zeigen. Dann ging er zu ihrem Grab und betete für sie. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam war eng in die Erziehung und Ausbildung der Gefährten eingebunden, die an den Ort namens Sufa wohnten, der neben der Moschee für die Gefährten gebaut wurde, die weder eine Behausung noch Verwandte hatten, bei denen sie bleiben konnten. So wie ihr Lehrer nannte, die ihnen beibrachten, wie sie den heiligen Koran lesen und schreiben sollen, so beteiligte auch er sich und lehrte sie. Er versuchte, ihren Bedarf an Nahrung, Kleidung und Übernachtungsmöglichkeiten zu decken, gab ihnen die entrichteten Almosen weiter und teilte seine Geschenke mit ihnen. Unser geliebter Prophet sallallahu alaihi wasallam legte großen Wert darauf, unter Freunden Geschenke zu machen. Er liebte es, Geschenke zu empfangen und zu geben. Dem ehrenwerten Propheten war es egal, ob das Geschenk groß oder klein war. Ihm war es wichtig, dass es von Herzen kam.
und aufrichtig war. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte es, die ihm gegebenen Nahrungsmittel und Geschenke mit seinen Freunden zu teilen. Der ehrenwerte Prophet unterstützte seine Freunde in ihren freudigen und traurigen Tagen. Er nahm an ihren Hochzeiten und Beerdigungen teil und teilte ihre Freuden und Sorgen. Die Gefährten brachten ihre neugeborenen Kinder zum Propheten und er gab ihnen einen Namen und betete um Segen für sie. Der ehrenwerte Prophet scherzte manchmal mit seinen Freunden, lachte und feierte mit ihnen.